Das ist eine Ansage an alle Schweizer. Ich fange offiziell Beef an mit ganz Schweiz. Ja, haben wir schon wieder den Nächsten. Das heißt, mit der ganzen Schweiz. So wäre es grammatikalisch richtig ausgesprochen. Ich habe ein Interview mit einem Schweizer gepostet, den ich wegen seiner Hoppa, der scheint mir aber hier einen rechten Migrationshintergrund zu haben. Sieht jetzt nicht gerade wie ein Schweizer aus. Den ich wegen seinem Schweizerdeutsch nicht verstanden habe, aber das war erst der Vorgeschmack auf die Kommentare. Nüt verstängige. Ja, also bei diesem Punkt muss ich dir leider recht geben. Es sprechen leider nicht alle in der Schweiz Zürcher Dialekt. Und dieses Verstange finde ich auch völlig weich, ne? Nüt verstängige. Bruder, das ist der Bruder von Max Verstappen. Der hier ist wild. Mängisch fühlt sich so surreal a, dass Dütschi nit verstund. Junge, was ich nicht verstehe, ist vor allem dieses E bei fühlts. Da ist ein H. Dann lass das H weg, aber warum ein E? Warum ein E? Dann Hoppla, auch hier muss ich dir wieder recht geben. Also, das ist natürlich schon so bei mir in den Kommentaren, wenn ich hier ab und zu die Kommentare lese. Ist es wirklich nur noch zum Kotzen? Also da, jawohl. Also ich mache die Videos, ich habe mir das nicht mal zuerst angeschaut. Also ich reagiere hier direkt auf das Video. Da muss ich dir recht geben. Ja. Dann habe ich mir bei anderen Schweizer Accounts schlimmere Kommentare rausgesucht. Verkehrsregel, kein Thema. Wenn ich Ihnen zu Idee frechlich, rechtlich, schla, def, des schicke ich die Bulli. Die gehen über Polizeichef und sagt, Hilfe, Obacht, spürt die Geißel, die Hütli, Polizei. Redet Ja, ich weiss, ein rechter Schweizer schickt das an den Schmier und ja, aber es ist halt, ja, es ist schon ein bisschen peinlich hier für uns Schweizer. Ich muss dir recht geben, jawohl. Das erste Mal in der Geschichte von meinem Account passiert hier so etwas. Redet gerne, wie ihr wollt, aber nennt es nicht Schweizerdeutsch. Meine lieben Brüder aus der Schweiz. Jawohl, Bruder, du hast recht. Du hast mich überzeugt, du bist der erste Deutsche, natürlich mit Migrationshintergrund, der es geschafft hat, mich auf die Seite, also auf eure Seite zu ziehen. Ich hoffe, es wird nicht wie bei Anakin Skywalker, der dann die dunkle Seite angenommen hat, aber ich glaube nicht, denn die Fortnite-Season ist ja bald vorbei. Also ich danke euch und wünsche euch einen schönen Abend, merci mal.